dann heißt es auch, dass in das Reich Gottes ein Gesetz ist. Es ist eine Regel. Und deswegen ist es nicht dein oder mein Gedanke, sondern das Reich Gottes muss funktionieren, es muss gehen, laufen. So wie es Gott möchte. Wer sagt Amen? Schau mal. In das Reich ist irgendetwas, wenn es nicht dort ist, dann kommen wir zu diesem Teil hier, dann wird es keinen Bestand haben. Weißt du, was es ist? Unity. Ja, es ist eine Gemeinschaft, Unity, Zusammenhalt, Einigkeit. Wenn keine Einigkeit in das Reich, dann wird es keinen Bestand haben. Ich möchte dir sagen, dass sogar Gott in seinem Reich, der arbeitet auch in Einigkeit. Ich sage dir wie. Wir sehen von Anfang an, als wir die Bibel aufmachen, sagt das Wort Gottes im ersten Buch Moses, am Anfang schuf Gott Himmel und Erde. Das Wort Gott dort steht geschrieben Elohim. Und das Wort Elohim ist ein Pluralwort, nicht er alleine, sondern mehrere Götter. Gott der Vater, Gott der Sohn und Gott Heiliger Geist. Hier sehen wir, dass es eine Einigkeit ist. Da ist es Einigkeit. Es ist Einigkeit. Lass uns vorangehen. Johannes 5,19. Ja, Staat. Nichts mache ich aus meiner Kraft. Alles, was ich den Vater sehen tue. Halleluja. Also sie haben nicht irgendwas getan gegeneinander. Nichts haben sie etwas gegeneinander getan. Sogar Gott der Vater. Ohne Einigkeit macht er nichts. Was möchte ich dir zeigen? Wo ist mein Gedanke? Gott glaubt in die Einigkeit. Es ist ein Prinzip Prinzip des Reiches. Deswegen sagte Christus dieser. Sie hat ein Prinzip. Ja, c'est le Prinzip. Unity. Wenn es keine Einigkeit ist, dann wird es nicht zusammenhalten. Ohne ihn wird es nicht arbeiten. Denn in diesem himmlischen Reich, wie ein geistlicher Reich ist, weißt du, was der Vater tat? Weißt du, was Jesus tat? Er teilte mit dir sein Königreich. Er teilt mit dir dieses Prinzip. Er teilt mit dir die himmlische Sache, die hineinstehen in diese Gegenwart. Nimm mal deine Hand bitte mal. So wie ich nichts bin, Gott hat aus dir ein Erbe gemacht. Er teilte mit dir dieses Königreich. Und alles, was das Reich Gottes ist, teilte er mit dir. Hier möchte ich jetzt kommen. Ein Beispiel, das Jesus nimmt. Mateo 13 steht geschrieben. Er zeigt viele Beispiele. Und sagt zum Beispiel, das Königreich ist so wie das. Oder es ist so sichtbar oder so. Aber eins hat mich interessiert, wo Matthäus 13 geschrieben steht. Und wir lesen 13,47. Man kann Gottes himmlisches Reich auch mit einem großen Netz vergleichen, das durch das Wasser gezogen wird und die verschiedenen Fische fängt. Wer sagt Amen? Das Reich Gottes ist wie ein Netz, das hineingeworfen wird in das Meer und viele Fische fängt. Jesus nimmt jetzt ein Beispiel über das Königreich und sagt über das Netz, der hineinfloss. Für was dient jetzt ein Netz? Das, was er fängt, das fängt und lässt es nicht mehr los. Das, was er fängt, das hält er fest.
Es ist leicht kaputt zu machen oder zu zerstreuen. Usciamo divisioni. Es ist leicht, um etwas kaputt zu Kaya machen. buci amari. Wo ist jetzt unsere Arbeit? La divisione. Für die Spaltung? Mecado. Oder das? Meca missione. Oder diese Mission? Mecaco. Oder das? Perché amari buci che tu bultavel? Wo muss jetzt unsere Arbeit sein? Decidas, dichiaras, alleluia. Basta dovas, compene la mea, alleluia. Wer sagt Halleluja? Lass mein erste Kapitel. Lasst uns vorangehen. O Jesus pendando Johannes de Shefta. Jesus sagt in Johannes 17 Ek bali buci. ein großes Wort. Janes ashud. O Jesus gelor negjes kak manushka bushol Lazarus. Jesus ging eines Tages zu einem Menschen, der Lazarus hieß. Ai geloko tsavo mulosa shtarege sego. Und er war schon 4 Tage tot. Ai ashud sokerda. Und schaut mal, was er tat. Khuji sala penadate. Er betete und sagte, Vater, Ai janao ke sokodi mangato. ich weiß, alles, was ich von dir bitte, das wirst du mir geben. Ai khuji sanda Lazar anti Und ali. er sagte, Lazarus, komm heraus. Ai o mulo bushilo. Und der Tote stand auf. Dikche marijela. Schau Amen. mal, was eine große Sache. Yek mulo bushilo. Ein Toter stand auf. Para yek khuji mose Christos ko. Eine Gebet von Jesus. Ano Giovanni de Shefta. In Johannes 17. Janes ujilo Jesus. Weißt du, was Jesus betet? Naik data. Nicht nur einmal. Na tuvar. Nicht Na zweimal. privar. Nicht Na dreimal. starva. Nicht 4. Boshva. Sondern 5-mal. Khuji khuji mos. Er betet 5-mal ein Gebet. Tate. Und sagt, Vater, Sasame tu so yek. wie wir zusammen eins Vivos sind, daven yek so sollen sie kavencha. auch eins sein mit uns. Vivos daven yek Sie notika sollen kana. eins sein mit uns. Se mushtavel mulesek data khuji shakal. Einmal hat er gebetet, um einen Menschen aufzuerwecken. No matavele kangelia nek Aber chava. damit die Gemeinde komplett zusammen sind, Bonvar khuji sa. hat er 5-mal Ai gebetet. kamam te penato ke. Und ich möchte dir sagen, Inkel khujil kado khuji mos. er betet immer noch dieses Gebet. Dice importante si Schau mal, unity. wie wichtig das ist, diese Einigkeit. Dice importante si unity. Dica Schau mal, kana. wie wichtig es ist, Einigkeit zu haben. Jean ek ma emle. Alléluia. Lo corre ça va se casser. Wir Dico kommen sto. hierhin. Andi excita. In einem Netz, Soit co combo si importante. jeder Knoten ist sehr wichtig. Pastor, sacco combo si importante. Jeder Knoten ist wichtig. So kamam te si kava. Was möchte ich dir sagen? Dalla che si ye combo che putergilo. Wenn ein Knoten aufgetan ist, Dai che scingilo. oder der zerrissen ist, Ajut si o problema. schau mal, was dann das Problem ist. Che si pipito ma show. Dass der Fisch herausgehen kann. So di barinez avela. So groß wie das Netz sein kann, Cavela scindimos wenn valeka. da etwas Kleines zerrissen ist, Il problema nas che pipe o ma show. schau mal, der Fisch geht heraus. Er flieht. Dica kana. Sei so. Di can farsi ma show. Habt ihr gesehen, die Fische zum Beispiel? Kana ye ma show jolta. Wenn ein Fisch geht, Chija na ye ma show korkoro. es ist nicht, dass ein Fisch fliegt, Ye banda si. sondern es ist eine Bande. Ai kana che pipe ye ma Und show. wenn ein Fisch errettet wird, Sale cave lempe dann kommen paralesti. andere Fische mehr hinzu. Ai janta le mashe. Und die Fische gehen. Sosta. Warum? Che ye combo. Ye Ein combo. Knoten Putergilo. ist aufgetan. Scingilo. Es ist zerrissen worden. Dice importante tu multe la sama. Schau mal, wie wichtig das ist, dass wir Acht geben. Janes tu sadatuma pastor. Weißt du, mit dir spreche ich. Janes sodi cristiano ne nascenga dalle cangelia. Wie viele Christen fliehen von den Gemeinden? Janes sodi cristiano ne janta dalle Weißt du, cangelia. wie viele Christen fliehen von den Gemeinden? Para maremu chaso me e tu che Durch la. das, was wir tun. Che ci siamo annettan. Denn wir sind nicht eins. Che ci damassa me. Wir lieben uns Che tu nicht. ci di cangeli. Deine Gemeinde, deine und ich meine Gemeinde. Kamante les tu sama che cangeli le Christos che Ich si. möchte dir sagen, dass die Gemeinde lieben. Halleluja. Und die Menschen werden dort errettet. Tu volte la sama sulla le Wir sama. müssen genau Acht geben. Comprende la mente. Alleluia. Dica che la misto. Schau, das möchte ich dir zeigen damit. Janes sodi pastorul e greco di anet. Weißt du, wie viele Pastoren diese Netz selber machen? Muri cangeli. Es ist meine Gemeinde. Muri cristiano ne. Meine Christen. Sogodi si peschele. Alles ist meins. Sogodi si lesco si. Alles ist seins. Dai, vegele parare. Oh, ich bin doch dorthin gegangen. Muri cangeli si. Meine Gemeinde ist es. Para kamante penaltu. Bruder, ich möchte dir sagen, Le stamattina avela me co di anet. schau mal bitte, dass du diesen Netz nicht Cata le hast spine. von einem Spinne. Che dic, so si o ende cata co di spine. Schau mal, was dieses Ende dieses Netzes, diese Spinne ist. Pucciol. Sie wird dick, Pucciol. sie wird dick, sie Pucciol. wird fett. Insomma, bene. Sie wird dann sterben. Weil sie so dick ist.
Menel. Und Barimos, Orgueil. Sie wird stolz. Hochmut. Wissenschaftler nach stellen wir fest, also bei der Spinne, ob es gar keine Spinne in meiner perfekte Netz, Kanäle, wobei so alle drauf trip. Dabei so alle Drogen Kanäle, reden weiter Spinne. Meiner Netz. Was ist die Droge allein? Lass mich. Was für eine Droge nehmen wir? Unsere Droge heißt halt. Ja, ich weiß doch, wie es geht. Ich brauche keine Hilfe von anderen. Der andere muss mir nicht helfen. Ich weiß nicht lernen. Ich weiß nicht predigen. Und hier möchte ich dir zeigen, Lukas 5,6. Dass Petrus diesen Netz auswarf. Und diese vielen Fische, die er gefangen hat. Viele Fische hat er gefangen. Hat er auch andere zugerufen. Und Johannes sich und sagte, komm und helf mir. Komm und helf mir. Ich kann diesen Netz nicht hinausnehmen, weil viele Fische dort drin waren. Was möchte ich dir zeigen? Wir brauchen Hilfe voneinander. Alleine können wir nicht. Du brauchst Hilfe von den anderen. Du brauchst Hilfe von der Gemeinde. Petrus kommt alleine in diesen Netz nicht. Die anderen Fische sind gekommen. Aber lies mal bitte. Dieses Netz fast zerrissen. Was brauchte er dann? Sie mussten Johannes und Jakobus rufen. Komm und hilf mir. Komm und hilf mir. Und heute möchte ich dir sagen, das Reich Gottes. Petrus seine halbe Anzahl Fische. Aber auch Johannes gab Jakobus. Aber was ist jetzt dieser Punkt? Der Fisch war nicht mehr im Wasser, sondern der Fisch war im Boot. Lass uns die Menschen nicht mehr in der Welt lassen, sondern lass uns die Gemeinde Gottes hineintun. Halleluja. Weißt du, wie schwer, dass du Arbeiten tust mit Pastoren, die einen Spinnennetz machen. Geht schnell, ne? Mir gefällt so eine Sache nicht. Es ist schwer, mit ihnen zu arbeiten. Halleluja. Jean Manglé. Geh voran. Lucas 2, dic să fenele vorba de despre. Dic să mic documentar ca să vezi Ich habe mal Dokumentar. Asicile s-ar șudă pe exita. Und ich lernte, wie man ein Netz auswirft. Exita șud mișto. Hör mal zu, bitte, ein Netz. Ca na șudă la ogașo, mașari. Dieser Fischer diesen Netz und wenn es wieder zurücknimmt, muss er probieren con le paesco per puca na palpare dann muss er wieder zum Ufer, wenn er zurückkommt. Schau mal, was er dann tut. Er muss es reinigen, dieses Sosta. Warum? Che kana shudela no pai. Dann ist er in den Wasser geworfen. Hasta le maseo che ne problema. Er fängt diesen Fisch. Non ma André del mel. Aber dein Sinne kommt Dreck. Del voyage. Da kommt vielleicht ein Gläser rein. Und was macht das er? Was tut er dann? Er muss mit sich dieses Netz wieder reinigt. Dreckige Netz reinigt. Was möchte ich sagen? Hört mal bitte genau zu. Weißt du noch, manchmal keiner mehr bei denen die Gemeinde ist. Ja, der Herr wird es wieder zurückbringen. Die sind die Schlechten. Vielleicht ist unser Netz schmutzig geworden. Vielleicht sind Gläser drin. Weißt du, warum keiner Fische fängt? Vielleicht ist dein Netz schmutzig. Vielleicht sind Flaschen drinnen. Aber schau mal, was Cäsar sagt. Da sah er am Ufer 2 leere Boote liegen. Die Fischer hatten sie verlassen und waren gerade dabei, ihre Netze zu reinigen. Halleluja. Jede Woche wartest du, dass die Christen in die Gemeinde kommen.
Gott wird sie reinbringen. Am murit pușatuta. Vielleicht frage ich dich jetzt. Căci avem narodul. Căci avem Wenn das narodul. Volk nicht kommt, N-ai murit că marisita melali. ist es nicht dauer, dass unser Netz vielleicht schmutzig Că ist. ne so melarela marisita. Weißt du, was unser Netz schmutzig macht? Le put vorbi că pena. Diese viele Worte, was wir sprechen. Că ai pupuibile șucos. Zum Beispiel jetzt über Klatschen, über Că über pena Schuko. pa cu co. Oder über Gegner Că sagen. pena pa cu Oder cea. anderen. Am ai pena de ca Und ich jurali. sage nur eins. Unii bana ya metraio ane heiligum. Wir haben vielleicht kein Leben mehr in die Heiligung. Wir leben Unii bana ya metraio de la sanctification. kein heiliges Leben mehr. O pastor Antonio pena ca e vorba. Pastor Antonio sagte, Pena n-ai că tu te avele manușca gilaves. nein, dass die Leute zu dir kommen, weil du singen Pe care kannst. ai preșit șuca. Oder weil du schön predigst. Avem că ciocaiul maradon la Sondern Biblia. Halleluja. dein Leben gerichtet ist nach das Wort Gottes. Sotul multe că la Was müssen wir tun? avem că la salende. Lass uns das tun, was die tun. Avem uja la Lass salende. uns Bine ți-am adus unser la Netz test. reinigen. Ja, wir sind auch noch. Avem uja la sa, ja ne so Lass uns mujare. gemeinsam unsere Netze A noi reinigen. Hannes pare de șepta pe Weißt du, Nazania. Johannes 17 steht es geschrieben. Bujarele de la cea vorbasa. Herr, reinige sie mit deinem Wort. Că ci vorba si o cea ci Dein vorba. Wort ist die Wahrheit. Ja ne sunt multe mujare la Weißt mine. du, was uns reinigen muss? E vorba de mine. Das Wort Gottes. Amen. Amen. Ich habe deine Hand da, wo du bist. Avem la slujarma Und cea sage, vorbasa. Herr, N-ai reinige să mich mit fac deinem Wort. nimic. Nicht so, Tu wie ich bun că la mă möchte. paracili Sondern vorba. lass mich nach Pe deinem cea Wort ci leben, vorba de Herr. mujare. Herr, dein Wort soll mich reinigen. Halleluja. Halleluja. Mersi e bucica că multe din casă. Noch eins. Dica că n-am. Schau mal. Mateu star, Matthäus 4, 21. ok. Andecacaric o Lucas penel că vujarena se Hier sita. sagt Lukas, dass sie diesen Netz gereinigt haben. Așa mă nița că n-am. Höre bitte Nu zu. mă cațiando Mateu star biștaie ca și Hier, ți-o penel 21 Matthäus steht că geschrieben, la șarena se sita. dass sie diesen Netz in Ordnung brachten. E data trubul vujardin, Einmal muss es gereinigt werden ai data trubul la șardin. und einmal muss es in Ordnung gemacht werden. Ai ca ce cam alte gineznes. Und hier möchte ich mal lesen. Nicht weit davon entfernt begegnete Jesus zwei andere Fischern, den Brüdern Jakobus und Johannes. Sie waren mit ihrem Vater Zebedeus im Boot und brachten ihre Netze in Ordnung. Eine andere Übersetzung sagt, Auch sie forderten Jesus auf, ihm nachzufolgen. Halleluja. Halleluja. Ți-am văzut să pina să amen? Amen. Așa bișto sunt interesirmă. Hör zu, was mich interessiert. Ca ce o Jacob ai o Iohannes, Hier Jakobus und Johannes, țope sie fangen jetzt din an, așaren. ihre Netze zu reparieren. Aga la pușaptul talvaresul. Ich möchte dich das fragen. Care e cel mai bun pe ghevreamea al mașarii? Wo setzt der Fischer seine Zeit mehr ein? Popai, Auf das Wasser mai din așarele sita. oder auf den Netz? Mai pușap. Frage noch einmal. Care e cel mai bun pe ghevreamea mașarii capai? Mai din bușarel din așarele sita. Der Angler, wo kümmert er sich mehr? Auf das Wasser oder auf sein Netz? Mai penate ca cel pe Ich ghevreamea. sage dir, wo er Ca sich sita. an das Netz. Popai veșel pe oșoc ceasul aia, de că la zică, la știu că la zicam. Ja, er geht abends Nachtangeln, tut er. Numai sogogez. Aber den ganzen Tag, Canesca nu mă nici. weißt du, wo er ist? La așarele sita. Er fängt an, sein Netz zu Bușarele machen. sita. Er reinigt sein Netz. Janesko di servitorul janav. Weißt du, wie ich Diener kenne, Că manele vremea le de die vesche. keine Zeit mehr für Gott Sa haben? vremea ca Die bucisile. sind die ganze Zeit am Manele Arbeiten. vremea de bujarele. Aber sie haben keine Zeit, Manele in Ordnung zu vremea de bringen. așarele Etwas sita. zu tun zu diesem Netz. Manele bețiunile de Sie vesche. haben keine Beziehung mehr mit Am Gott. că podio mai vom ține la așarele țari Biblia. Sie sind Oberhauptmann. Nu! Nein. Că n-a pendau Cristo Mateu șop șop jana ci soba. Johannes 6,6, Matthäus 6,6 sagte, geht der Kämmerlein. Tu penezi, eu cristiano, jana ci soba, bugitu. Und du sagst dann, Christ, geht der Kämmerlein und bete. Ai tu? Und du? Ai tu? Und du? Cristiano, ce nu bună pastorul? Boah, der Pastor wusste ja nicht. Der No. kennt ja alles, er ist ein Supermann. Că m-am te penal tu che. Ich möchte dir sagen, Dic ai o punto. schau mal, wo hier der Punkt Te ist. n-ai mușatie sita. Wenn der Netz nicht gereinigt Te ist, n-ai la șatie sita. wenn das Netz nicht repariert Și ist, asta e mașina. dann wirst du keine Fische fangen. Trăbultul traiu nevorba. Du brauchst das geistliche Leben. Trăbultul traiu nevorba. Halleluja. Du brauchst das göttliche Te Leben. asta res mașen. Halleluja. E punctul pastor șuca că to sarab. Ok. Sai. Amen. Halleluja. Schei. Amen. Halleluja. Dic să interesima. Schau mal, Halleluja. was mich interessiert. O Jacob, Jakobus, o Iohannes de Duplau. Johannes, zwei Brüder, Rașare. sie fangen an zu reparieren. Halleluja.
Steh mal bitte auf. Alléluia. Baba, bouge-toi 2 minutes, s'il te plaît. N'accroche pas, s'il te plaît. Les deux frères, allez, Baba, c'est bon. Diese zwei Brüder, sie fangen an, diesen Netz zu reparieren. Schau mal. Johannes, sie jetzt binden diesen Netz, sie reparieren. Und Jesus sieht sie. Und sagt zu ihnen, von beiden Seiten, so wie sie die Netz reparieren. Weißt du, was Jesus sagte? Diese hier, sie sehen aus wie mein Königreich. Sie sehen aus wie mein Reich. Alles, was sie binden in die Einigkeit. Alles, was du bindest, Gottes aussehen. Und als er Brüder ansah, so sahen sie aus. Höre bitte zu. Schau mal, was geschieht. Wer war mit ihm? Sein Vater Zebedeus. Weißt du, was das heißt? Zwei Brüder binden. Aber vielleicht weißt du nicht. Denn ich weiß nicht. Und weißt du, was der Zebedeus sagt? Jo, Johannes. Genau. Es ist nicht auf unsere Kraft. Halleluja. Halleluja. Schau mal, jetzt mach ich zu. Schade, ja. Comment tu pushes là-bas les Schade. Ich möchte was fragen. Wie viele Pastoren sind hier? Hebe mal deine Hand. Egal was du bist. Diakon, Kandidat, hebe deine Hand. Das möchte ich noch tun. Vergiss bitte nicht. Das Reich Gottes Jesus bringen wollen. In dem Reich Gottes ist die Einigkeit. Wenn wir gespalten sind, dann ist das Reich Gottes nicht erhoben. Es wird nicht sichtbar. Das sagte mir Gott, was ich dir sage. Höre bitte gut zu. Ich Jimmy. Dick. Schaut mal. Wir sind ein Netz. Schau mal, wir sind gebunden. Wir sind in eins. Ich frage dich, wie viele Fische können wir wohl einfangen? Viele. Halleluja. Halleluja. Aber schau mal, was jetzt noch. Bitte sei nicht böse. Stehst du auf? Zuko, stehst du auf? Waka, stehst du auf? Alle, wer möchte. Komm auf diese Seite hier. Pastor Waka, Schau mal, diese drei sind auch ein Netz. Sie sind auch ein Netz. Wer sagt Amen? Wie viele Fische können die fangen? Also irgendwas ist hier, das uns irgendwie... Zum Beispiel unsere Gemeinde, eure. Hier werden die Menschen jetzt ja, die Jungen mit Drogen nehmen. Sie haben kein geistliches Leben. Weil ich habe irgendwas auf dem Flipper. Und was trennt mich jetzt? Nicht die Bibel, sondern der Charakter, nein. Es ist keine Liebe. Keine Einigkeit. Und so werden die Menschen verloren. Jesus spricht über das Haus. Halleluja. Wir sind eine zu den anderen. Nein, wir bringen uns zusammen. Hör mal zu, was Jesus sagte. Als sie die zwei Brüder sahen, dass sie diese Netze zusammenbinden. Er sagte, diese zwei, die sehen aus wie mein Reich. Schau mal, was es ist, wenn die alle Halleluja. Halleluja. Und jetzt frage ich dich,
Halleluja. Ich möchte dir sagen,